Assalamu alaikum, liebe Kinder. Herzlich willkommen zum dritten Tag vom Ramadan-Kurs. Als Anfang zuerst will ich euch eine Frage stellen, und zwar, was sind die 5 Säulen des Islams? Wir haben das letzte Mal durchgenommen. Schreibt euch oder merkt euch die Antwort und ich werde es euch am Schluss nachher nochmal sagen. Heute werden wir die 12 Monate vom islamischen Kalender ein bisschen näher anschauen. Und zwar haben wir als erstes Muharram, dann Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jamad al-Ula, Jamad al-Ukhra, Rajab, Shaban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da und zum Schluss der 12. Monat Zulhijjah. Wir befinden uns im 9. Monat, und zwar Ramadan. Deswegen sind wir auch da am Fasten. Jetzt lesen wir eine kleine Geschichte über den Monat Ramadan. Der Monat Ramadan, in dem die Muslime jedes Jahr fasten, ist bei Allah der beste aller Monate. In diesem Monat sind die heiligen Bücher den Propheten Abraham, Moses und Jesus, Frieden sei auf ihnen allen, geoffenbart worden. Darüber hinaus ist der edle Koran in einer der Nächte dieses Monats, nämlich in der Nacht der Bestimmung, Laylatul Qadr, zu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dem Gesandten Allahs, herabgesandt worden. Ferner hat Allah die Muslime im Ramadan durch viele Erfolge stark gemacht. Im Monat Ramadan des 2. Jahres nach der Hijra ereignete sich die große Schlacht von Badr. Die Rückkehr nach Mekka geschah auch in diesem heiligen Monat. Nach dieser Rückkehr traten die Menschen in Scharen zum Islam über. Jetzt lesen wir noch ein kleines Hadith. Es wurde vom Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam überliefert, dass er sagte, wenn Ramadan beginnt, werden die Tore des Paradieses geöffnet, die Tore des Höllenfeuers geschlossen und die Satane in Ketten gefesselt. Der Prophet teilte also mit, dass die Satane in Ketten und Fesseln gelegt werden. Also heißt das für uns, dass man da viel einfacher gute Taten machen kann, weil die Tore des Paradies, also Jannah, geöffnet sind. Jetzt kommen wir zu der Antwort von meiner Frage, die ich euch vorher gestellt habe, und zwar, was sind die 5 Säulen des Islams? Und zwar ist das einmal Glaubensbekenntnis, Gebet, also Salah, Spenden, was Zakat ist, Fasten, also Saum, und die Pilgerfahrt, Hajj. Also, das wär's für heute. Und wir sehen uns inshallah morgen wieder. Assalamu alaikum.